Ich will etwas mehr, etwas größeres. Ich bin der Bollywood-Star, der deutsche Wurzeln hat und nach Indien geht und dort eine fette Karriere macht. Du musst durch Scheiße gehen, Scheiße fressen, um eines Tages die Scheiße hinter dir zu lassen. Fort jetzt! Fort jetzt! Fort jetzt! Was ist passiert? Was ist passiert? Ich bin der Bollywood-Star! Indien liebt mich! Ja! Ja!